Video läuft. Soll ich eins anmachen? Ja. Sicher? Kann nicht, dass es jetzt explodiert. Habt ihr Angst? Nö. Achtung, Achtung. Auf gar keinen Fall nachmachen. Da ist ja endlich das Zeichen. Noch einmal. Jetzt können wir das Feuer anmachen. Achtung! Oh, oh, Alter! Junge! Thorsten, was hast du gemacht? Und brennt? Ja. Wunderbar. So, brennt. Und das ist schon fast. Hier ist, und das ist schon fast hier. Die Feuerstelle ist fast abgebrannt. Ja, Ja. okay. Alles abbrannt. Alles klar, alles abbrennen. Weil da war gerade. Da war gerade ein Feuer. Ein Feuerball war da, wa? Nee, da war so in Flamme. Eine Feuerflamme. Deswegen nicht nachmachen.